Hey, wenn die Sache schiefläuft, könnten wir doch nach den Titans rufen, oder? Könnten wir. Cyborg wäre sehr ungehalten, wenn er nicht direkt auf irgendetwas eintragen kann. Tutiert auch jemand anders als Cyborg? Wir regeln das schon, Kim. Aber wenn es zu heftig wird, melde ich mich bei ihm. Und wenn du einfach nur Raven treffen willst, kann ich euch bekannt machen. Ich will unbedingt wissen, wie ihre Kräfte funktionieren. Ich habe etwas gebaut, mit dem ich sie messen kann, aber dafür muss ich sie sehen. Ich will nicht, wie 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 sie sehen. Okay. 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 Bist du mit oder bist du echt so lahm? Endlich! Beeilung, beeilung! Höchst, fast geschafft! Oh, Mann! Uwe! Bein, Adrien! Der Wicht. Ha, fast geschafft! Oh, Mann! Reden wir! Na schön, ich rede ja schon! Sehr verbunden! Uah! Oh, Mann! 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 Da hab ich hoch! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh, Mann! Oh nein! Ändert eure Taktik, macht's! Dick, ich feiere! Nimm das! Ich dachte, du wärst... Das ist Dick vorbei! Hey! Bist du auch müde? Ich bin müde! Das ist viel zu leicht! Wir sind in Schwierigkeit! Das kann nicht sein! Ich bin müde! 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 Du bist diese Heldin, Batgirl. Ich hoffe, du weißt, was du tun. Er ist bewusstlos, wer macht das? Du! Lass mich hin! Lass mich hin! Wir hauen hier doch nicht nach! Halt die Augen auf! Wir machen uns bald auf den Weg! Oh, wie schrecklich! Gute Nacht. Wir brauchen keine Überraschungen. Haltet die Augen auf. Hier läuft was? Das ist nur ein Tierpark. Ja, die macht so weit, aber nicht auf. Scheiße, nein! Die Batgirl hätte ich heute nicht gerechnet. Gleich wird's brennt. Du musst ihnen Einsatz bereiten. Los! Ja! Oh, wow! Was? Was? Oh, wasi! Ah! Oh! We go! Oh! A coche wahr? Je revenais. Heute nicht, du Nulpe! Jetzt, du Nulpe! Oh man, daddy! Aufwissen, mach dich bereit! Oh man, daddy! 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 Oh man, daddy!